Ja, hi Leute, neues Video zu Swift und ja, was möchte ich dir jetzt einmal in dieser Videoreihe zeigen und zwar haben wir jetzt auch mal so ein paar Apps gemacht, hier Taschenrechnen und sowas und jetzt wollte ich nochmal eine neue App dir zeigen und zwar eine Quiz-App. Ja und wie das ganze Ding am Ende ausschauen soll, das will ich dir mal ganz kurz hier zeigen und zwar, wie sieht das ganze Ding aus? Hier vorne steht eben die Frage, dann haben wir eben die Antwortmöglichkeiten eben Ja oder Nein zu antworten. Wenn ich da jetzt mal drauf drücke, bekomme ich direkt Feedback, ob das Ding ja richtig beantwortet wurde oder nicht. Hier unten haben wir eine Score-Anzeige und hier links sehen wir eben zum Beispiel die Anzahl der Fragen, die jetzt insgesamt in dieser Quiz-App drin sind. Ja, man kann das Ganze natürlich noch beliebig erweitern um 100.000 oder wie viele Fragen man da auch immer stellen möchte. Und hier unten haben wir so einen Progress, ja so einen Ladebalken, wenn man so möchte, der eben anzeigt, bei welcher Frage wir eben sind. Und je nachdem, ob ich das Ding hier richtig oder falsch beantworte, bekomme ich dann eben direkt Feedback und hier vorne wird der Ladebalken dann eben mal weitergeladen. Und wenn ich am Ende angekommen bin, dann bekomme ich eben hier ein Alert und dann kann ich eben das Ganze nochmal neu starten und die ganze Quiz-App fängt von vorne an. So, das möchte ich jetzt mal so im Groben zeigen und die ganze App wird auch in diesem Model-View-Controller-Muster erstellt werden. Also ich werde dir mal zeigen, wie man solche iOS-Apps eben in der Regel entwickeln sollte und warum man das Ganze macht. Und im nächsten Video schauen wir uns das Ganze dann mal an mit dem, oder fangen wir erstmal an mit dem Layout. Einchsel pickleballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballballball